ARD Text im Auftrag von Funk Junge, komm mal her. Let's go. Digga, was? Er geht, er fährt auf den zweiten mit der Rakete. Ja, am besten. Ich hätte Sternenrakete und dann noch diesen Pilz. Nee, ich lass das unkommentiert, was jetzt gerade passiert ist. Ich lass das einfach unkommentiert, ihr H***-Söhle. Nein. Er fährt in meine Bombe. Junge, wo kommst du her? Ich weiß es nicht. Das wird halt der Schlange nicht sicher. Ja, Digga, ich hab zwar eine Pflanze, die mich eigentlich beschützt. So eine Sch***e! Du hüllst es! Bitte, bitte, bitte! Bitte! Junge, ich war halt. Digga, ich sehe nur... Ich sehe einen Stern hinter mir. Fahr schon Schlangenlinien und sehe, wie der Stern auch Schlangenlinien fährt. Du H***e-Sohn! Nimm, nimm meinen Bumerang! Nein! Ja, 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 ja! Nee, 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 du bleibst hier, Freundchen. Ja, ja! Ja, komm, sieh vorbei! Sieh vorbei! Nein, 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 nein! Digga, das war so klar! Ach, Digga, ich kotze so. Junge! Oh mein Gott, Digga, die Bombe war so knapp. Du, ein wilder Drift von dir. Danke. Wo ist denn der Bewohner, der hat noch zu wenig Schwanz bekommen heute. Der Bewohner ist zwölfter Platz, der hat wohl genug ist. Oh, nee. Neufeld überfährt mich mit dem Stern! Du wolltest den Krieg, Neufeld! Du kriegst den Krieg! Ja! Oh! Fritz scheiße, Junge! Ich bin vierter. Julius ist... Markus! Vierter bist du. Achtung! Junge, blick! Nein! Bitte, ein Pilz. Oh mein Gott, der kriegt noch einer von mir, der hässliche Markus. Nein! Jonas, was machst du? Du Hundmann! Du kriegst zwei Sterne, was? Ey, was hab ich... Was hast du gemacht, Digga? Digga, ich hatte... Ich hatte drei Pilze. Junge, Ding! Junge, du... Klaus, mit dem Geschlecht ist voll gegen die Wand zu fahren! Komm her, nein! Junge, wer war das? Sonn, Junge! Navi, wie ein Baby, komm her! Junge, was hab ich hier? Ich kassier ne Grün in der Luft, ich tick hier aus! Oh mein Gott, ich... Ich hatte n Dings. Ich hatte n Geist. Nein! Ich bin jetzt da an, Junge, Freunde, Junge! Hey, was, das geht gar nicht! Nein, tu mir das nicht an! Digga! Ich bin letzter geworden! Und Digga, das hat mich kurz vorm Tee noch unterholt! Nein! So schlimm! Nein! Momo, Junge, ich hab Momo so versetzt. Nein, das war's nicht du, oder? Nein, das war's nicht du! Ja, das war's nicht du! Ich hab Momo noch mal, ich hab's nicht zu tun verlaufen! Joge, du schreibst, Alter, nein! Nee, du wirst immer noch mal... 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 Hi, Manu! 10 Jahre später meine Bomben noch gefahren. ich fahr runter weil ich zu schnell bin wenn ich richtig spiel dann fick ich alles ach digga dieser goldene pilz ist so muck auf dieser strecke den brauchen einfach ja wer hat ein kick die rote mit einer bombe abgewehrt ich hab noch nie gesehen komm her weg komm her ja ja nimm das oh man ey man er ist wieder vor mir DIGER ZAUREN ey man komm schon digga was warum sind die alle so viel schneller oh mein gott der schneid huuuu ey komm deine dinger weg geh mal mit deinem mumerang weg hier wer oma hinter mir ist junge mumer mit seinem Dreckscharakter will ich mit dem Stern überfahren ach man digga also als als sechster noch ein Ding ins abzubekommen ist doch einfach schmutzig ne komm rein Jonas Junge weg klaut mir meine Pilze auf heute ah Kai was war los du dumme Drecksau ich war dritter und es war nicht zielende oh mein gott ich bin so raus policing die diese Bombe hat mich eh KEPTI diese Bombe hat mich geholt und obwohl ich dritter bin hä MEGH LEGGI Jjjjjjjjoaa Ihre mann, wer Kumu gewählt hat Ich kann nicht mehr Kaiserdand EY Was? Nein Du gelade Digger Hab schon lange Map gewählt Er freut sich auf! Was denn? Nein! Er hat sich schon lange im Bett gewählt. Let's go! Dritter, komm! Gönn! Ah, wie hab ich noch Hops genommen? Ich hab doch... Nein! Der war Luigi! Oh mein Gott, wie hab ich noch Hops genommen? Vor dem Team! Er hat ihn so gefickt, Digga! Er hat ihn so gefickt! Aber Chat achtet auf Payne's Nasenspitze, wie die sich beim Reden bewegt. Hallo... Oha... Oha... Digga, die geht jetzt... Junge, du... Was machst du in meinem Chat darauf aufmerksam? Drecksmuckbewohner, Digga. Wer ist sonst, Mann? Ich schwöre, ich hoffe, jetzt helfe ich noch einen von euch. Digga, ich kotze. Na, das Junge, er attackiert nach hinten mit seiner Drecksmuck. Kackfeuerblume! Nein, ich hab ja... Nein! Ey, was? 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 Ey, was? Hab ich ihn auch überholt? Bin ich auch noch poliert? Junge, fress mal den Staub jetzt. Ey! Ich hab fress mal zu, Mann! Junge, Dill! Was? Nein, Dillen! Schieß doch mal nicht so... Junge, was schießt du deine grüne Drecke gegen den Baum, Mann! Ja... Digga! Digga, was? Wie? Es ist so unlogisch, Mann! Ja! Es ist so unlogisch! Wie? Soll das bitte gehen? Wow. Digga, eine rote am Anfang, man ist einfach... Ach ja, komm! Ja! Fick mich doch am besten! Alle nass! Haha! Jibbi! Also, ob du drei bekommst! Ne, Momo! Ach nein! Ey! Nein, nein! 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 Ich spiel nicht weiter! Ich spiel auch nicht weiter dieses Spiel! Nein! Ey, das kann man sich nicht ausdenken! Junge, Jonas kann werden! Ja! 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 Das ist hier kein Tryhard in dieser Lobby! Außer'm Blecky! Blecky! Bro! War das ne Abküttung! Junge, bin sex! Da war's kein Tryhard! Voll warf Schiri! Komm her, wie will! Hinten stehst du doch drauf! Junge, du bist so ein fucking Freak! Oh mein! Oh mein! Nein! Woher kommt die denn her? Ey, du Bitch! Nein! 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 Digga! Boah, zieht der durch, der Bewohner! Ich hasse ihn so sehr, ne? Ich hasse ihn auch! Eeeeeee! Nein! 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 Oh Mann! Habt ihr das gesehen? Wie er nach hinten guckt, so guckt er so mit seinen Klobhauten! Jetzt musst du dir das Geschenk gönnen! Junge, jetzt musst du gönnen! Ja! Wow, Digga! Wow! Oh mein Gott, der kriegt einen Stern! Lächerlich! Was hast du denn bekommen? Drei Pinsen! Was? Ja! Nein! Drei Pinsen! Ja! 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 Schreit! Junge, das ist doch ne Dreckszau! Nein! Drei Pinsen! Jö! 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 Schreit! Jö! Jö! Ja! Ha! Jö! Das ist ja II Jö! Jö!